Julius Caesar! Schon bald werde ich der Kaiser von China sein. Er hat sich vorhin nicht warm gemacht. So ein Armleuchter. In Italien! Hallo Freunde! Nein! Wir haben jetzt die neuen Outfits bekommen. Kürzer als die alten. Was für ein Zufall. Wer kann, der kann? Oh, du schon wieder. Guck Julius! Sei tapfer. Hinterläss dich. Mit einem Wort. Seid Gallier! Sei aber schön vorsichtig, denn da ist ordentlich was drin. Hast du davon getrunken? Ich hab nur ein bisschen abgeschmissen. Ich darf das nicht trinken, weil ich da als Kind mal reingefallen bin. Doch dann tut's nicht so doll wie.